Hör auf. Lass das sein. Stör mich jetzt nicht. Wie oft habe das ich gehört, denn gewollt war ich nicht. Mein Leben begann mit Erschrecken und Nein. Doch es hat nicht geholfen. Ich stürzte hinein in dieses Leben. Dem Universum war klar, es sollte mich geben. Und genau jetzt musste es sein. Ich war doch ein Kind nur, unschuldig und klein, wünschte mir so sehr, behütet und angenommen zu sein. Ich bekam, was ich brauchte. Ein Zuhause war da. Warum nur fühlte ich mich immer schuldig? Oder war ich nur undankbar? Nein, ich war oft einsam und traurig, verstand so vieles nicht. Tränen liefen heimlich oft mir übers Gesicht. Niemand hat es gesagt, doch ich spürte, gewollt war ich nicht. Ich wurde größer, ich wuchs heran und nur ganz langsam verstand ich den himmlischen Plan, der mich genau jetzt auf die Erde geschickt. Auch wenn es in mir weiter noch flüstert, gewollt bist du nicht. Mein Leben ging weiter. Wie oft habe ich Akzeptanz mir und Liebe erhofft. Doch ich wusste nicht, wie soll ich sie mir holen? Habe ich nicht sowieso meinen Platz hier nur gestohlen? An so vielen Tagen dachte ich mir, was machst du nur hier? Hier auf dieser Erde? Bist du es überhaupt wert, von Herzen geliebt zu werden? Und ich zog mich zurück, glaubte lange Zeit für mich nicht an Liebe und Glück. Mit Fragen, die in mir brannten, war ich allein. Es gab nur eins, was ich wusste. So soll das Leben nicht sein. Etwas war da, das wollte, dass hier ich bin. Und nach bekam der große Plan einen Sinn. Ich soll mich nicht verstecken, soll aufstehen und sagen, ich bin. Das Etwas wuchs in mir und gab mir die Kraft und das Vertrauen in meine Macht, mich zu befreien von inneren Ketten und allem Zwang. Ich soll Glück, Freude und Liebe erleben, das Leben genießen mit Tanz und Gesang. Als mein Dasein begann, war ich nicht gewollt. Doch ich war stärker und habe mir mein Leben geholt.